Ferrari, bei YouTube kann ich selber auch gesagt haben, wenn man raus ist. Hier spitze ich meine Kartoffeln. Fungizidbehandlung gegen Raubfäule. Ich habe die Wassermenge erhöht. Ich spritze jetzt 500 Liter die Hektare und musste darum auch die Geschwindigkeit reduzieren. Ich fahre mit 5 Stundenkilometer und 5 Bar Druck, um eben die 500 Liter Mittel, Rebus Top. Und bei meinen Saatkartoffeln spritze ich zusätzlich noch Sofal D, ein Öl, damit da die Blattläuse lieben das nicht. Krankheitsübertragungen in den Saatkartoffeln verhindert man so, einen kleinen Ölfilm auf dem Blatt, und die stechen nicht mehr oder weniger oder die verlassen auch vielleicht das Feld. Jawohl. Da wieder Nachtschicht, es ist bereits 8:30 gewesen. Ich spritze jetzt da noch 280, ich bin am Spritzen 280 Aren Saatkartoffeln und dann kommen noch 2 Hektaren Speisekartoffeln. Hat man natürlich weniger Leistung, ich habe nur ein 600 Liter Spritzfass. Da reicht das nur für 20 Jahre eine Spritze. Jawohl. Schön, windstill. Windstill ist sehr gut zum Spritzen. Kein Lüftchen geht da. Das macht dem Bauernhaus Freude. Mein Tank läuft auf Reserve. Eigentlich sollte noch 175 Liter verbraucht. Theoretisch sollte da noch 210 hatte, glaube ich, 35 Liter drin sein. Ja, theoretisch sollten da noch 35 Liter Tank sein, aber ich bin noch nie tief, aber noch nie mehr als 180 Liter einfüllen müssen oder können. Ich habe mich noch nie getraut, da bis auf 200 Liter Verbrauch zu fahren, um mit zu ja. Ich bin nicht ganz sicher, ich bezweifle manchmal, ob der 210 Liter Tank voll rum kann. Oder dann ist die Tankanzeige geht zu schnell, zu tief. Der Bauerasi muss das Steuer nicht in der Hand haben. Der fährt, alleine. Der fährt alleine geradeaus. Jawohl. Im Moment auf 177 Liter Verbrauch. Theoretisch immer noch 30 Liter drin. Ob das reicht? Ja, bereits 22 Uhr. Leider noch nicht fertig. Hatte da zu wenig Mittel im Tank. Musste in einem Feld noch einmal hinfahren, weil zu wenig drin war. Und da braucht sofort viel Zeit. Ja, gut.
22:15. Der Bauerhaus ist fertig mit Spritzen. Jetzt geht er noch ein Bier trinken, denke ich. Good night, all the farmers.